Klàss. Hey, Tiki! Hoi Melody! High Five! Komm schon raus! Der Happy und der Nino warten schon unten beim Eingang. Komm! Oh ja, so cool! Wart! Ich kann nur noch schnell den Teddy in meinem Zimmer holen. Und ich nehme noch etwas zum Zvieri mit. Und seine Decke, wenn es kalt wird. Und wo habe ich jetzt seine? Komm! Die anderen warten schon. Es wartet sicher wieder ein riesen Abenteuer auf uns. Okay, Tiki, es kann losgehen. Komm, Teddy, wir Gofen gehen raus spielen. Den ganzen Nachmittag lang. Hallo Nino, hi Happy. Hey Melody, High Five. Hey Gofa, los! Gehen wir an unseren Lieblingsplatz mit dem Brunnen. Oh ja! Yeah! Mega! Cool, ja. Los, nehmt eure Velos. Dann flitzen wir den Hocker durch ab über. Hey Happy, steig auch auf, wir fahren ab. Gofe, wartet! Ich muss noch schnell meine blöde Jacke abziehen. Es ist so heiß heute. Happy, das ist, weil die Sonne scheint. Stimmt, Melody. Aber Jacken sind eh immer blöd. Also, let's fahrt's, Gofe! Ab zu unserem Lieblingsplatz! 3, 2, 1, wer zuerst dort ist! Juhu! Yeah! Vollgas! Immer den Nase nach! Richtig! Alle geradeaus! Vollgas! Alle Velo! Los, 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 los! Oh! Ah, Hilfe! Melody! Ui, was ist? Gofe! Vollbremse! Melody! Melody? Was ist passiert? Ah, oh. Ich weiß auch nicht. Es hat einfach mega laut Bang gemacht. So ein richtiger Uhrenknaller. Oh, ich glaube, ich weiß, was das ist. Ui, was denn, Happy? Der Melody, ihr Velo hat eine Platte. Der Reifen ist explodiert und zerfetzt. Badam! Drum ist sie einfach stehen geblieben. Radadadadam. Oh nein, so blöd. Hast du den Weg gemacht, Melody? Geht's? Ja, Tiki, es hat mir nicht weh gemacht. Aber mein Teddy ist so verschrocken. Hey, Teddy, ist alles gut? Komm zu mir, musst keine Angst haben. Es hat nur den Reifen verjagt. Ja, voll zerfetzt ist er. Bam! Leck du mir! Das ist ja schon jetzt ein krasser Tag. Ja, Hammer, Nino. Weisst wie? Also, Gofe, gehen wir weiter. Ab auf die Velo. Wart schnell, Happy. Wir haben ein riesen Problem. Die Melody. Was denn, Tiki? Melody, du hast kein Velo mehr und kannst nicht mehr weiterfahren. Oh nein, stimmt. Was machen wir jetzt? Muss ich jetzt wieder heim? Nein, sicher nicht, Melody. Wir haben immer einen Gofenplan. Genau, Leutlis. Komm, Melody. Dein Velo verstecken wir da hinter diesem Baum und tun Blätter und Äste drüber. Dann sieht es nämlich niemand. Voll easy. Das nimmt ja eh niemand. Es hat eine Platte. Ich mach das schnell. So, dein Velo ist perfekt versteckt, Melody. Das findet nicht einmal mehr wieder. Super, Happy. Aber wie nehmen wir die Melody jetzt an unseren Lieblingsplatz? Das ist kein Problem, Nino. Melody hockt einfach bei mir auf den Lenker und dann fahren wir zusammen mit meinem Velo. Oh, so gut, Tiki. Danke vielmals. Der Teddy schnell auf den Gepäckträger. Los, komm auf, Melody. Lütlis, ab zu unserem Lieblingsplatz! Yeah! Juhu, let's fetz! Juhu! Los! Fräsa! Alle, alle! Fahr dich kurz. Mäuerli, wo man sitzen kann. Es hat eine Wiese nebendran, wo man das Rädli üben kann. Auf dem Boden zeichnen wir immer mit der Kreide hin. Vom grossen Baum aus kannst du alles beobachten. Du weißt ja, wo du uns finden kannst. Dort bei unserem Lieblingsplatz. So wie jeden Nachmittag. Dort bei unserem Lieblingsplatz. Dort sind wir immer miteinander. Schmieden gerade einen neuen Plan. So wie jeden Nachmittag. Dort bei unserem Lieblingsplatz. Yeah, wir sind da! Juhu! Alle absteigen! Fudi ab dem Sitz! Vollbremse! Hey Lütlis! Kommt! Wir stellen unsere Velo da zum Brunnen. Gofe, wir gehen auf den grossen Baum. Ich habe extra Papier mitgenommen. Da können wir Papierflugis bauen, auf den Baum hochklettern und die Flugis von oben runter auf die Wiese fliegen lassen. Kommt mit! Oh ja, super happy. Juppidupidu! Coolio! Da ist das Papier, Nino. Schau, du kannst doch so mega gut Flugis falten. Kannst du mir eins bauen? Ja, coolio! Mega gern, Happy. Aber lass uns zuerst raufklettern. Dann bauen wir's grad oben auf dem Baum. Wer zuerst oben ist! Nein, warte, Happy. Ich kann nicht den Teddy heben und raufklettern. Und ich bin doch auch viel zu klein. Können wir nicht eine Leiter bauen, sodass alle ganz einfach können raufklettern Nino, das ist die beste Idee! Und oben tun wir ein Holzbrett her. Da können alle drauf hocken. Oh ja, Happy! Lütlis, das wär so cool. Dann hätten wir unseren eigenen Campingplatz, den nur wir kennen. Dort oben, auf diesem grossen Baum, in diesen vielen Blättern, wo uns niemand sieht. Wow. Coolio! Hey Freunde! Schaut den Baum einmal genau an. Seht ihr die zwei grossen, dicken Äste in der Mitte vom Baum? Die, die so nebeneinander rauswachsen. Ja, Nino. Was ist mit denen? Ich sage euch jetzt etwas. Das ist der perfekte Ort für Für was? Für was denn, Nino? ein Baumhaus. Yeah! Juhu! Yeah! Eine mega giga Idee. Das machen wir. Aber wie baut man denn ein Baumhaus? Zuerst machen wir einen Plan, Melody. Happy, wir brauchen dein Papier, das du mitgenommen hast, um einen Flüger zu bauen. Dort drauf können wir alles aufzeichnen. Ich habe im Fall einen Farbstift in meinem linken Socken. Warum mit deinem linken Socken, Tiki? Happy, man weiss ja nie, wenn man etwas zeichnen muss. Coolio. Also, das ist der Baum. Da oben sind die dicken Äste. So. Und da, auf dieser Seite, machen wir die Leiter auf. Okay, Tiki. Wart, ich zeichne es auf. Hey, Gofe, wir bauen am besten eine Rolltreppe zum Baumhaus. Nein, ich kann's. Wir bauen eine Seilbahn zum Baumhaus, wo man im Sitzen zum Baumhaus rauffahren kann. Ich habe ja schon an der Übernachtungsparty gesagt. Seht ihr, wir hätten schon dort anfangen bauen. Wart, Happy. Das Blatt ist doch viel zu klein für all diese Sachen. Hey, aber wir brauchen doch auch noch Fenster und einen Balkon. Aber ein Dach. Wir brauchen ein Dach. Dann können wir alle mal da oben im Baum schlafen, wenn es regnet. Halt, Melody! Das Blatt ist voll. Ich habe schon alles vollgezeichnet. Es hat keinen Platz mehr. Oh nein, was machen wir jetzt? Können wir jetzt kein Baumhaus bauen? Und ich kann nicht auf den Baum rauf. Ich habe eine Idee. Schaut, da hinten neben Mürli hat es zwei Backsteine. Lange denn die zwei, um so ein grosses Baumhaus zu bauen? Nein, Melodie, nicht zum Bauen, zum Zeichnen. Mit diesen zwei Klötzen kann man super auf den Boden zeichnen. Da, auf dem Steinboden beim Brunnen. Kommen mit! Juhu! Yeah! Das machen wir! Ich will ein Baumhaus bauen, so groß wie ein Schloss. Ich will den Fluss runterflitzen auf meinem eigenen Floss. Ich fliege mit der Rakete, die ich selber baue. Und ich kneife mit Teddy, ein Teddybärfrau. Du hast ein Herz voller Träume und einen Kopf voll Ideen. Hast einen Koffer voll Pläne, ein paar Wünsche auf der Seele. Du hast Hilfe von den Freunden, ein Ziel vor den Augen. Komm, wir fangen an, wir fangen an bauen. Nimm ein bisschen Schnur, ein bisschen Faden und ein Tropfen Leim. Nimm eine Schere, ein paar Farben und ein Blatt Papier. Dann zeichne und träume, falte und schreibe. Du binden und wünschen und schneiden. Du hast ein Herz voller Träume und einen Kopf voll Ideen. Hast einen Koffer voll Pläne, ein paar Wünsche auf der Seele. Du hast Hilfe von den Freunden, ein Ziel vor den Augen. Komm, wir fangen an, wir fangen an bauen. Mit einem Herz voller Träume und einem Kopf voll Ideen. Hast einen Koffer voll Pläne, ein paar Wünsche auf der Seele. Du hast Hilfe von den Freunden, ein Ziel vor den Augen. Komm, wir fangen an, wir fangen an bauen. Leutlis, jetzt brauchen wir einfach nur alle Sachen, um das Ober-, Mega-, Giga-, Hammer Baumhaus zu bauen. Wir brauchen Holzbretter. Und ganz viel Farbe. Hammer und Nägel auch noch. Und Kleber. Seil und Schnur. Oh, und eine Decke und Küsse für drinnen. Und ein Loch fürs Fenster. Schaut, von dem kleinen Baum könnten wir go Äste sammeln. Nein, Gufe, ich habe die Idee. Hört gut zu. Bei uns daheim im Block hat es einen Keller, wo niemandem gehört. Der steht einfach schon ewig offen. Aber es hat im Fall tausend Sachen drin. Dort hat es alles, was wir brauchen. Mein Papi hat sogar gesagt, dort in dem Keller hat es mehr Zeug als sonst im ganzen Block. Coolio, Happy. Also los, gehen wir's holen. In meinem linken kleinen Zehen beisst es mich schon. Das heisst, es wird ein riesen Abenteuer. Ab auf die Velo! Yeah! Los, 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 los! Komm, Happy, schnell. Aber wartet, Gufe, Melody, steig auf den Lenker. Aber... Keller, wir kommen! Aber... Yippie! Coolio, let's fetz. Gufe, aber es gibt noch etwas Wichtiges. Gufe, einfach, dass ihr's wisst. Es ist kein normaler Keller. Warum denn nicht? Ist ja da oben auf dem Dach. Melodie. Nein, er ist schon normal. Einfach. Also, so einen Keller habt ihr noch nie gesehen. Voll easy happy. Leutlis, wir sind doch keine Angsthasen. Nein, sicher nicht, Tiki. Hallo? Aber Gufe, es ist eben ein Gruselkeller. Oh oh. Ja, Melodie, wir müssen ganz lange, steile Stege runter. Und die knistern bei jedem Schritt. Und unten hat es im Fall keine Lampe. Es ist so dunkel. Nur durch ein kleines Kellerfenster kommt manchmal ein bisschen Licht. Oh. Ja, Nino, die Tür zum Keller ist aus Gitterstäben. Wie bei einem Gefängnis. Und wenn man die Türen aufmacht, tönt es ganz gefürchtig. Aber das ist nicht das Einzige, was man hört. Was denn noch, Happy? Etwas rumpelt die ganze Zeit. Mein grosser Bruder hat gesagt, es sei ein Monster. Und meine kleine Schwester sagt aber, es sei eine Maus. So gross wie der grösste Hund. Oh nein! Aber ich glaube, Es ist im Fall ein Räuber, der sich versteckt hat und jetzt unten wohnt. Krass. Und es ist im Fall alles voller roten Ameisen. Und an der Wand hat es Millionen von Spinnennetz. Ich habe Angst vor Spinnen. Überall sieht man Schatten, die sich bewegen. Von der Ameise, von der Riesenmaus, vom Räuber. Halt, Tiki, bremse! Melody! Oh nein, Freunde, ich will im Fall kein Baumhaus mehr. Ich gehe, glaub, lieber heim mit dem Teddy. Der Keller beim Happy, ich habe Angst davor. Komm, Teddy. Nein, Melody. Sicher bauen wir das Baumhaus. Du musst doch keine Angst haben. Aber nein, Tiki, ich mag nicht in den Gruselkeller. Was ist, wenn wir nie mehr dort rauskommen? Du meinst, das ist der Kellerräuber fängt? Happy, nein! Happy! Schau, Melody. Es kann gar nichts passieren. Du gehst ja nicht alleine in den Keller runter. Wir gehen, denk ich, alle zusammen. Der Happy, der Nino, ich und du. Zusammen schaffen wir das. Jeder schaut auf den anderen. Wer hat keine Angst vor Spinnen? Ich, Tiki. Okay, Nino, super. Und wer hat keine Angst vor Monster? Denk ich. Super, Happy. Und ich, Tiki, ich habe mega gern Müslis. Super, Lütlis. Und ich habe keine Angst vor dem Räuber im Dunkeln. Dem sage ich dann schon, wer hier das Räubermädchen ist. Seht ihr? Zusammen schaffen wir das. Wir haben keine Angst vor nichts. Cool, ja. Vor gar nichts. Also los, steigen wieder auf. Ab zum Tussikeller. Die Räuber kommen. Yeah! Ich habe keine Angst mehr. Ich liege heute zum Monster unter mein Bett. Es hat sich dort versteckt, weil es Angst vor sich selber hat. Weil es Angst vor sich selber hat. Heute lauf ich ganz alleine durch den dunklen Gang, weil ich so mit mir selber Verstecke spielen kann. Verstecke spielen kann. Nein, du musst keine Angst vor nichts haben, gang einfach deiner Nase nach, glaub an dich und dann wird alles gehen, gang einfach deiner Nase nach, deiner Nase, deiner Nase nach, deiner Nase, deiner Nase nach. Nein, du musst keine Angst vor nichts haben, gang einfach deiner Nase nach. Ich muss ganz laut lachen wegen der alten Hex, weil sie alle ihre Zaubersprüche vergessen hat. Längstens vergessen hat. Ich nehm die schwarze Spinne, gib ihr sechsmal Tanz, so werden wir dann Freunde für ein Leben lang. Ein ganzes Leben lang. Nein, du musst keine Angst vor nichts haben, gang einfach deiner Nase nach, glaub an dich und dann wird alles gehen, gang einfach deiner Nase nach, deiner Nase, deiner Nase nach, deiner Nase, deiner Nase nach. Nein, du musst keine Angst vor nichts haben, gang einfach deiner Nase nach. Gofe, da runter geht's. In Gruselkeller. Sind ihr parat? Der Teddy und ich haben vor nichts mehr Angst. Ja, Melody. Jetzt bist du, glaub grad 5 cm gewachsen. Wirklich, Tiki? Happy, gang du voraus die Stege, aber weil du weißt, wo durch. Okay, Nino. Achtung! Stegentritt. Hebt euch am Geländer auf der Seite. Freunde, sind ihr noch da? Ich sehe euch gar nicht mehr. Krass, ist das dunkel da? Kommt den Gang entlang und passet auf, dass ihr kein Spinnennetz kaputt macht. Da sind wir. Achtung, geht ein bisschen auf die Seite. Ich mach mal die Türen auf. Oh, passet auf! Es hat im Fall Zeug am Boden. Aua, hups, hoppla, ah! Warum ist es jetzt plötzlich so hell? Ui, Melody, geht's? Alles okay. Ich und der Teddy sind nur auf den Lichtschalter gefallen. Hä? Lichtschalter? Ah, drum ist so hell, Nino. Super Melody. So cool, Melody. Wow! Ich habe gar nicht gewusst, dass in dem Keller Licht hat. Und da hat's einen Zettel an der Tür. Da steht etwas. Wart. Zu Ment Sorgen. Hä? Wer macht sich da Sorgen? Zeig mal. Ha, da steht zum Entsorgen. Happy, wir können alles mitnehmen. Yeah! Juppie, Coolio! Wow, Leutlis. Da hat's eine Kiste voll von Kleidern. Coolio! Und eine riesige Werkzeugkiste! Hammer! Nägel! Eine Zange! Alles da! Und schaut mal, da hat 500 Farben. Die packe ich gerade in meinen Rucksack. Boah, da hat's eine riesenlange, dicke Schnur. Und Holzbretter! Leutlis, schaut mal. Wie findet ihr mich in diesem wunderschönen Glitzerkleid? Ulala! Schick, schick! Ich glaub's ja nicht. Da hat es ein altes Baby. Schau mal, Teddy. Mann, oh Mann, ein Skistock! Aua! Autschi Pautschi. Ui, Dicki, was ist passiert? Ich habe eine Spriesse im Finger. Zeig. Oh nein! Wow, ein riesen Spriesse! Ah, Kopf. Es tut mega weh. Der kommt ja schon fast auf der anderen Seite wieder raus. Aua. Ein riesen Teil. Oh nein, du arme Tiki. Au. Komm, ich geb dir ein Küssli. Mua. Wie bringen wir denn den Spriesse raus? Aua. Kein Problem. Ich habe doch eine Werkzeugkiste mit einer Zange drin. Wart, ich hol sie schnell. Dann können wir den Speiss rausnehmen. Super, Nino! Wir brauchen im Fall noch Akkuholz, um das zu minifizieren. Mein Papi macht das immer, wenn ich mein Knie aufgeschlagen habe. Aha, dort hinten hat's eine Flasche Alkalalaholo. Komm, Tiki, ich tue dich definizieren. Okay, Melody. Oh. Still heben, Tiki. Luft anhalten. Schau mal dort oben. Hä? So, schon draussen. Da, Tiki, heb einfach den Finger an. So, das ist minifiziert. Und vom Teddy habe ich dir noch das orange Nuschi. Tiki, das schenke ich dir als Verband. So, fertig. Wow, danke, Leutlis. Es tut im Fall gar nicht mehr weh, wenn ihr mir so helft. Hast du mit dem Velo einen Salto gemacht oder einen Sprung übers Gebüsch nicht geschafft? Bist du mit dem Bein, mit dem Kopf voran, hast die Finger in Autotüren gelassen. Hast du die Hand statt ins Papier reingeschnitten oder hast du dir auf die Zunge gebissen? Für alles, was dir so passieren kann, gibt's im Gofen Notfallplan. Zuerst tun wir ein bisschen Speuz drauf, dann dreimal blasen, gegen alle. Endlich wieder frische Luft und aus dem Kauerduss. Jetzt haben wir alles für unser Baumhaus. Nino, kannst du mir schnell die Tür aufheben? Oh Mann, die Werkzeugkiste ist so schwer. Gott. Kommt Gofen. Hopp, hopp. Die Velos lassen wir da stehen. Es ist ja nicht mehr weit zu unserem Lieblingsplatz. Wie habe ich echt die Holzbretter am besten? Ach so. Haben ihr alles mitgenommen? Da durch geht's. Kompanie Marsch! Ja, schon happy. Aber die lange Schnur hat sich gerade um meinen Fuß gewickelt. Ui, und der Teddy und das Baby muss ich auch noch tragen. Hallo Gofen, kommt! Immer meinem Skistock nach. Da, beim Kiesweg durch. Ich kann die Holzbretter im Fall nicht alle haben, Happy. Oh nein. Los geht's, gehen wir! Wir gehen das Baumhaus bauen. Aber Happy, ich kann nicht schneller. Die Werkzeugkiste ist schwerer als ein dicker Elefant. Und ich habe 21,38 Meter Farbe in meinem Rucksack. Und die Schnur ist sicher 191 Kilo lang. Nein, schon wieder runtergefallen. Wenn wir so langsam bauen, wenn wir da am Schleppen sind, sind wir, wenn wir 90 sind, vielleicht einmal mit dem Baumhaus fertig. Und dann mögen wir sicher nicht mehr klettern. Hey Gofen, ich habe im Fall eine Idee. Ich weiss, wie wir schneller werden. Es ist ein ganz einfacher Trick. Achtung! Happy? Woher gehst du? Hä? Happy? Warum laufst du jetzt zu dem Haus? Weil da innen, Nino, wohnt eine ganz hässige, böse, fiese Nachbarin, Frau Vödliker. Happy, kommt uns Frau Füdliker Coco helfen tragen? Nein, Melody, die Frau Vödliker wird immer ganz böse, wenn sie Kinder stören. Sie rennt dann amigs mit dem Besen den Gofen an und flucht, dass sogar die Polizei Angst bekommt. Aber Happy, komm wieder da hin. Gang nicht zu nah ans Haus. Nicht, dass die Frau Vödliker noch rauskommt. Oh doch, Nino. Genau das. Nein, Happy! Happy! Wenn wir bei der Frau Vödliker gehen läuten, dann rennen die Kinder immer doppelt so schnell wie sonst. Ah, Happy, nein! Der Finger ist schon auf dem Lüti. Ich mach die Augen zu. 3, 2, 1. Nein! Lüti-Spieli! Schnell weg! Oh, schnell, schnell, schnell! Rennen! Schnell weg! Hey, was ist da los, ihr Saugofen? Nein, Frau Füdliker, wir sind nicht Saugofen, wir sind Schweizer Gofen. Schweizer Gofen! Schweizer Gofen! Yeah, los! Abfahren, aber sofort! Da, um die Ecke Gofen! Lütlis, ich hab Bauchweh vor Lachen! Cool, ja. So schnell sind wir noch nie gerannt. Hey, jetzt sind wir schon bald bei unserem Lieblingsplatz. Wow, Happy! Du bist einfach der König von allen Streichmachern. Danke, danke, Tiki. Das Lüti-Spieli ist halt auch einer von meinen Lieblingsstreiche. Oh ja, Happy, weisst noch, wo du einen Kleber unter den Wasserhahn geklebt hast? Ja, stimmt. Oder einmal hast du doch deiner Schwester den Wecker gestellt. Auf 3:30 in der Nacht. Und sie ist voll verschrocken. Cool, ja, Happy. Das war auch mega lustig. Danke, danke, Gufe. Merci. Ich habe im Fall noch ganz viele neue Ideen für einen Hammerstreich. Peter Weiß, Peter Weiß. Ein Furzküssi auf einen Liegestuhl. Was sagt der Papi echt denn da dazu? Ein Schlammcocktail möchte ich dir gern servieren. Mami, willst du auch einmal probieren? Ich hör der Opa motzen, wegen Zahnpasta im Socken. Und die Omi sagt mir merci für zusammengeklappte Heftli. Bärenwein, Bärenwein, am allerliebsten machet mir sein. Immer parat für neue Streich. Bärenwein, Bärenwein. Lueg, mein Bruder ist so schön am Schlafen. Wenn wir ihn mit Lippenstift anmalen. Die Schwester flucht ihr Garage gerade ein bisschen. Wegen einem verschwundenen Velositz. All Schuhe, die ich kann finden, die tue ich zusammenbinden. Der Nachbar hat sicher gern ein Päckchen voller Mehl. Bärenwein, Bärenwein, am allerliebsten machet mir sein. Immer parat für neue Streich. Bärenwein, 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 am allerliebsten machet mir sein. Immer parat für neue Streich. Bärenwein, Bärenwein. Ja, Gufe, da sind wir wieder an unserem Lieblingsplatz. Gopf, so schnell sind wir aber noch nie gesäckelt. Tiki, mein Teddy hat mich fast überholt beim Rennen. Ich glaube, die Frau Füdliker ist immer noch am Motzen. Frau Motzfüdliker. Cool, ja. Also, legen mal alle Baumhaussachen, die wir aus dem Keller genommen haben, da neben dem Brunnen. Okay, Gufe. Also, wir haben hier ein Glitzerkleid, ein Holzbalken, der Bändel vom Skistock, ein Baby und ein Werkzeugkasten mit dem Leim drin. Hey, nein, Gofe. Wo sind genau die anderen Sachen? Wie die Schnur, der Hammer, der Schraubenzieher, die Zange und... Happy, ich glaube, ich habe die Schnur beim Rennen verloren. Ich bin so verschrocken ab der Frau Füdliker, dass ich die Schnur fallen lassen habe. Sorry, Freunde. Oh Mann! Ich habe noch gedacht, ich verliere das Zeugs beim Rennen. Es hat hinter mir immer so getatscht und komisch tönt. Ich glaube, das sind ein paar Sachen aus der Werkzeugkiste gsi. So blöd. Entschuldigung. Die blöde Frau Füdliker. Sie ist schuld. Wegen ihr können wir unser Baumhaus vergessen. Wir haben im Fall viel zu wenig Zeug für ein richtiges Baumhaus. Aber ich habe mir so fest das Baumhaus gewünscht, Tiki. So ein Seich. Das wär wirklich das beste Baumhaus auf der ganzen Welt geworden. Zum Glück haben wir noch den Plan auf den Boden gezeichnet. Der geht uns nicht verloren. Oh oh, ich spüre etwas. Oh oh, und ich höre etwas. Nein, jetzt kommt es auch noch regnen. Jetzt können wir unser Baumhaus ganz vergessen. Unser Plan! Unser Plan! Oh, zum Glück haben wir den noch. Nein, Melody! Wir haben ihn doch mit Backstein auf den Boden gezeichnet. Wenn's kommt, go schiffen, ist er weg. Verschwunden, Bus! Nein, das darf nicht passieren. Schnell, wir müssen ihn go retten. Kommt, wir stehen alle drüber. Schnell, Leutlis! Oh nein, es geht nicht. Schau, es regnet zwischen uns durch. Und zack, weg ist er. Melody, warum grennst du? Wegen dem Baumhaus. Ihr seid jetzt sicher mega traurig, weil wir es nicht haben können bauen. Ach, da werde ich auch grad traurig. Ich finde es auch mega schade. Aber Gofe, locker vom Hocker. Es ist doch alles gut. Voll easy. Was, Happy? Es ist voll nicht easy. Wir haben zu wenig Sachen, der Plan ist weg. Tschüss, Baumhaus. Tiki, weisst, wie lange ich schon ein Baumhaus bauen will? Und es klappt nicht. Ist doch gleich. Wir probieren es einfach ein anderes Mal. Der ganze Nachmittag war aber gleich für nichts, Happy. Gofe, der Nachmittag war im Fall super mit euch. So viele super coole Sachen haben wir noch nie gemacht. Wir sind mit dem Velo rumgeflitzt, haben einen riesen Plan gemacht, sind in Gruselkeller rumgeistern und haben der Frau Völliker einen Streich gespielt. Besser kann es nicht sein. Der perfekte Abenteuernachmittag. Findest? Für mich ist das jetzt schon eines der legendärsten Schweizer Gofen-Abenteuer. Chefmässig. Hey, eigentlich hast du recht, Happy. Cool, ja, Happy. Es war eigentlich ein hammer-mega Nachmittag. Dann ist es auch gleich, wenn es mal regnet, oder? Genau, Nino. Regen ist eh cool. Ich weiss nicht, warum die Grossen immer darüber motzen. Regentropfen, leg dich auf Blumen, dann können sie besser wachsen. Regentropfen kommt mir auf die Nase, dann muss ich nämlich lachen. Regentropfen, ich kann draussen duschen, wenn du in den Garten gehst. Regentropfen kommt auf den Spielplatz, dann ist's gigantisch frei. Regentropfen, geh vom Himmel, geh von ganz weit oben. Regentropfen, geh vom Himmel, dann gibt's einen Regenbogen. Regentropfen, kommt auf die Wiese, auf Dächer und auf Strassen. Regentropfen, geh vom Himmel, dann können wir im Regen tanzen. Regentropfen, du bringst den Vögel wieder etwas reinkommen. Regentropfen auf den Baum, dass seine Blätter winken. Regentropfen am liebsten tue ich die mit der Zunge fangen. Regentropfen, es ist so cool, durch deine Pfütze zu stampfen. Regentropfen, geh vom Himmel, geh von ganz weit oben. Regentropfen, geh vom Himmel, dann gibt's einen Regenbogen. Regentropfen, kommt auf die Wiese, auf Dächer und auf Strassen. Regentropfen, geh vom Himmel, dann können wir im Regen tanzen. Gofe, es schiffet voll runter. Leck, im Himmel oben tätscht's, wie mein Pneu voran. Keine Angst, Melodie. Die Engel spielen nur gerade ein bisschen Schlagzeug. Ich bin schon flatschnass, Tische nass, Hose nass, Haar nass. Ich auch, Nino. Flodi nass. Wie ein nasser Schwamm. Cool, ja. Heute müssen wir nicht mehr duschen. Stimmt. Ja, voll. Potz, Blitz. Wow, ist der krass gsi. Wow, voll happy. Leutlis, kommt, wir hauen ab. Schnell, wir müssen uns irgendwo verstecken. Das Gewitter wird immer stärker. Aber woher, Melodie? Kommt alle mir nach. Da, der Kiesweg runter. Schaut alle, ob ihr irgendwo ein Dach seht. Los, Gofe! Schnell, alle zusammen, los! Yeah! Los! Ab die Tür! Da, ich hab's! Bei dem Haus hat es Fahrten. Nein, Melody, das ist das Haus von der Frau Födliker. Oh nein! Schnell weg! Ah, schnell weg! Nein! Wow, was ist denn das? Hast du etwas gesehen, Nino? Halt, Gofa! Da! Schaut hinter dieser Mauer! Ich glaube, da hat es ein Haus. Hä? Was, Nino? Ich sehe nur Gebüsch. Nein, Happy! Da hinten! Das Haus! Wo? Tiki, komm mal. Kletter du einmal über die Mauer. Ich mach dir das Räuberleiterli. Okay, Nino. Warte. Eins, zwei, drei, hopp! Siehst du etwas von dort oben? Wow. Was, Tiki? Was? Ich will auch aufs Mäuerli schauen. Nino, mach mir auch einen Räuberleiter. Wow. Wow. Tiki, Wow. ich will auch aufs Mäuerli schauen. Nino, mach mir endlich auch einen Räuberleiter. Okay. Eins, zwei, drei, hopp! Wow, krass! Hey, ich will auch schauen. Nino, hilfst mir? Komm, Melody. Eins, zwei, drei, hopp! Wow, so schön. Hey, Freunde! Ihr müsst mich aber auch noch aufziehen. Ich will's auch sehen. Also, Hey, Happy, hilf mir schnell, den Nino aufzuziehen. Also schnell! Achtung, fertig, los! Coolio. Hey, checken da mal das Haus ab. Da hat's eine riesige Terrasse vor dem Haus. Mit einem Dach. Da sind wir sicher vor dem Gewitter. Wow. Schaut mal, es ist riesengroß und wunderschön. Jedes Zimmer hat einen Balkon. Und es ist ganz verwachsen mit Pflanzen. Da hat sicher mega viel versteckt. Und der Garten ist riesig. Hey, dürfen wir überhaupt da hin? Ja, eh. Es regnet ja. Ich glaube schon. Ein paar Fensterläden sind zu und zwei Scheiben haben ein Loch. Kommt, wir gehen mal unter das Dach. Gove, merkt ihr's? Was denn, Happy? Hast du jemanden gesehen? Nein, Melody. Hallo, Gove. Es hat aufgehört zu regnen. Stimmt. Ich hab's voll nicht gemerkt. Wegen dem krassen Haus. Coolio. Hey, kommt da hin. Da kann man zum Fenster einschauen. Da hat es ganz viele Poster an der Wand. Und Legos am Boden. Und da im Ecke hat es ein Babybett. Das ist ein altes Kinderzimmer. Krass. Wer hat auch da mal gewohnt? Hey, Gove, kommt schnell zum anderen Fenster. Kommt, kommt. Was hast du gesehen, Happy? Schaut, da war das Wohnzimmer. Ein riesen Schmine. Und wow, ein Billardtisch. Und ein riesiger Kronleuchter. Wenn der an ist, glitzert sicher das ganze Haus. Schau mal, Teddy. Ich glaube, das Haus ist so alt wie 5 Grossmamis zusammen. Da haben sicher schon mega viele Leute drin gewohnt. Hier würde ich auch gerne wohnen. Neben der Eingangstüre warten noch ein paar Kindersandalen. Kuckucksuhr ist bleiben stehen, um 2:30 vor vielen Jahren. Schau, der Strich da am Türrahmen. Über die Jahre sind Kinder gewachsen. Nebendran ein Telefonbuch und ein Handy an einer Schnur. Schau mal das alte Haus, viele Leute sind hier ein und aus. Spüre mal die alte Wand, was sie euch alles zu erzählen hat. Höre mal in alte Zimmer, die Kinder lachen, hörst noch immer das alte Zauber von im Haus, der wunderschöne alte Haus. Da im Spinne hat's noch Und überall schmeckt's immer wieder nach diesen vielen Erinnerungen. Schau mal das alte Haus, viele Leute sind hier ein und aus. Spüren mal die alte Wand, was sie euch alles erzählen haben. Hören mal in alte Zimmer, die Kinder lachen, hörst noch immer das alte Zauber von im Haus, der wunderschöne alte Haus. Hey Lütlis, wo ist der Happy? Er ist doch gerade noch da gsi. Happy, wo bist Happy? Gofe, kommt schnell! Ich habe etwas gefunden. Schnell, zum Happy! Coolio! Kommt! Hey, Happy, du hast ja ein mega rotes Maul. Blütest du? Keine Angst, Melody. Da hat es im Fall einen riesen Strauch voller Himbeere. Schau. Juppiduppidu! Yeah! Juhu! Ist das fein? Njam. Ui, was ist das gsi? Leck, bin ich verschrocken. Ich habe nur etwas gesehen vorbeiflitzen. Dort, ich seh's. Ein Monstermaus. Happy, das ist ja nur ein Eichhörnchen. Es rennt durch den ganzen Garten. Schnell, hinten an. Ja, Happy, aber wir müssen im Fall schleichend rennen. Sonst verschrickt's und rennt weg. Dort ist's. Kommt, bei dem riesen Baum. Es knabbert auf einer Haselnuss rum. Yeah. So herzig. Ui, jetzt rennt's den grossen Baum rauf. Kommt! Los! Kopf! Man sieht's nicht mehr. Wegen der vielen Blätter am Baum. Ich sehe nur noch Blätter. Doch, Melody, schau, dort ist etwas. Ah ja, aber das bewegt sich gar nicht. Das ist aber kein Eichhörnchen. Warte mal, Happy. Das geht da noch weiter. Schau mal von dieser Seite. Ist das ein Seil? Nein, zwei Seile sogar, Nino. Und es hat Knöpfe dran. Hä? Was ist das? Da hat's auch noch so Holzstäbe dran. Hey, Freunde, ich weiss, was das ist. Krass. Da hat's eine Leiter am Baum zum Uferklettern. So cool! Also los, ich gang voran. Ich komme an. Ich auch. Musst keine Angst haben, Teddy. Heb dich einfach ganz fest an mir. Dann kann da nichts passieren. Komm. Wow, das glaub ich ja nicht. Doppel-Wow. Wow. Wow. Wartet, ich bin grad oben. So. Oh, das glaub ich ja nicht. Coolio. Wartet, wartet. Hallo, ich will auch schauen. Wart. Komm, gib mir die Hang, Melody. Ich helfe dir rauf. Danke, Tiki. Das ist ja... Nein, ist das ein Traum? Wow! Gofe, das ist ja genau das, was wir geplant haben. Happy, noch viel schöner sogar. Lütlis, ich glaube es ja nicht. Jetzt haben wir gleich noch ein Baumhaus. Nein, Tiki, es ist viel mehr. Das ist ein Baumschloss. Baumschloss! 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 Hinter einem Baum und unter einem Stein, tief im Wasser, dort zwischen den zwei. Im Keller, im Estrich, draussen und drinnen, überall gibt's noch etwas zu finden. Mach ein Fernrohr aus WC-Rolle, gang und Taschenlampe holen. Bind ein Tüchli um deine Stirn, dann bist du einer, so wie wir. Die, die durch die Wälder und durch die Gärten ziehen, die, die immer auf der Suche sind nach einem neuen Abenteuer dabei, bist du wie wir auch so eine Kunderin? Kunderin, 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 Bei Wind und Regen, Sommer und Winter. Wir sind alles Gwunderkinder. Mach es Fernrohr aus WC-Rolle, gang grad Taschenlampe holen. Bind es Tüchi um deine Stirn, dann bist du einer so wie wir. Die, wo durch die Wälder und durch die Gärten ziehen, die, wo immer auf der Suche sind nach einem neuen Abenteuer dabei, bist du wie wir auch so eine Gwunderi. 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 Die, wo durch die Wälder und durch die Gärten ziehen, die, wo immer auf der Suche sind nach einem neuen Abenteuer dabei, bist du wie wir auch so eine Gwunderi. Schaut mal, das Baumschloss hat sogar eine richtige Tür. Tu sie mal auf, Happy. Gofe, kommt rein! Es ist riesig! Wow. Es hat sogar ein Tischli und einen Hocker. Ja, Nino, und es hat sogar ein Fenster zum Abschauen und Beobachten. Gofe, da liegt das Fernrohr. Krass! Ich sehe bis auf Amerika. Und da hat es einen riesen Haufen Comicheftli und Bücher. Und da an der Wand hat es eine ganze Steinsammlung. Wow, die glitzern richtig. Das sind sicher Edelsteine. Wow. Krass. Julio. Ein Baumschloss. Und da hat es eine Münze. Zeig einmal, Melody. Die ist sicher aus Gold. Gib sie mal mir. Da, Happy. Oh nein, so blöd. Die goldige Münze ist am Boden gefallen und davon gerugelt. Tiki. Oh, warte, ich helfe dir suchen. Ah, vielleicht im Spalt. Wenn ich nur das Holz könnte lüpfen. Ah. Da, Happy, probier's mal mit dem Stecken. Ah nein, schau mal Melody. Es geht ganz einfach. Hä? Der Balken, den kann man einfach lüpfen. Seht ihr? Ups, da ist ein Loch im Boden. Ein Geheimfach, Tiki. Hey, Freunde, da ist etwas drin. Warten einmal. Was ist das? Es ist ein Brief, Nino. Ich mache ihn mal auf. Da, Melody, lies du mal vor. Es ist ganz klein geschrieben und jeder Buchstabe hat eine andere Farbe. Das ist, weil es so geheim ist. Wow, ja! Ja, voll. Julio. Okay, hört zu. Da steht: Liebe Gofen, wo mein Baumschloss gefunden haben. Ich heisse Luna. Ich wohne in dem grossen alten Haus, gerade neben dem Baum. Zusammen mit meiner Mami, meinem Papi, mit meinem grossen Bruder und unserem Hund Lucky. Es war der allergrösste Wunsch von mir und meinem grossen Bruder, einmal ein Baumschloss zu haben. Zusammen mit dem Papi und dem Grosspapi haben wir dann das Schloss gebaut. Ich bin immer da oben und nie in meinem Zimmer. Weil da oben singen die Vögel für einen und der Wind ist ganz warm und fein. Und wenn man da oben schläft, ist man noch viel näher bei den Sternen. Man kann aber auch Wasserballon auf den Brüdern berühren. Leute beobachten und in Ruhe zeichnen und basteln. Aber leider gehen meine Mami und mein Papi noch jemand anders arbeiten. Darum zügeln wir weg und lassen das Baumschloss alleine. Zuerst musste ich brüllen und bin sehr traurig. Aber jetzt habe ich viele Zeichnungen vom Baumschloss gemacht. So werde ich's nie vergessen. Oh nein! Die Luna tut mir so leid. Melody, lies weiter. Also, da steht: Jetzt aber zu euch, meine lieben Gofen-Freunde. Dass ihr das Baumschloss gefunden habt, ist einfach eine mega giga gofige Meisterleistung. Denn nur ein richtiger Gof kann so ein gut verstecktes Baumschloss mit dem Geheimfach finden. Drum weiss ich auch, dass ihr richtige Gofen sind. Mein Bruder und ich haben uns gewünscht, dass Gofen wie ihr das Baumschloss bewohnen, wenn wir weg sind. Drum gehört das Baumschloss jetzt euch allein. Yeah! Gib mir vor! Cool, ja, Luna! Danke, Luna, Brüder! Oh, wartet, da steht noch mehr. Es steht: Es gibt zwei Sachen, die ihr machen müsst, bevor das Baumschloss euch Gofen gehört. Oh nein, ich hab gewusst, es hat einen Haken. Erstens, ihr müsst jede Woche ein Abenteuer da oben erleben. Yeah! Cool, So cool! Super! Zweitens, ich habe keine Zeit mehr, um das Baumschloss noch fertig zu machen, weil morgen zügeln wir schon in ein anderes Land. Drum tun bitte das ganze Baumschloss so farbig, wie es nur geht, anmalen. In allen Regenbogenfarben. Dann gehört das Baumschloss für immer euch Gofen. Yeah! Super! Super! Oh nein! Aber wir haben doch gar keine Farbe da! Wart mal, Nino. Hä? Aha! Drum ist mein Rucksack so schwer. Ich habe ja alle Farben mitgenommen aus dem Gruselkeller, Tussikeller und in meinem Rucksack gehabt. Was? Doch, Happy, schau mal! Juhu! Yeah! So cool! Wow, Melody! Ein Rucksack voll Farbe! Jetzt können wir Arluna ihren Wunsch erfüllen. Ja, Tiki! Und unser Wunsch ist auch erfüllt! Wir haben ein Baumschloss für uns allein! Yeah! Das ist das beste Abenteuer, das wir je erlebt haben. Ein richtig Schweizer Gofen-Abenteuer. Aber die Farbe! Los! Yeah! Juhu! Danke, Luna. Den Nachmittag vergiss ich nie, nie, nie mehr. Ich male einen Regenbogen. Handabdruck, Handabdruck, Ich nehme ein Violett. Ich auch. Und ein Elefant. Ich habe einen Smiley gemacht! Unser Baumschloss. Yeah! Mal dein Leben farbig an, rot und grün und gelb und blau. Mal eine Sonne und ein Lachen, mal an deine Lieblingssachen. Wir Pinsel mit Wasserfarbe laufen heute die Straße entlang. Mal himmelblaue Häuserwand, wo sonnengelbe Strahlen haben. Grüne Fenster, rote Türen, mit einem grossen Smiley drüber. Auf dem Parkplatz mit den Kindern mal in eine Blumenwiese. Mal dein Leben farbig an, rot und grün und gelb und blau. Mal eine Sonne und ein Lachen, mal an deine Lieblingssachen. Mal dein Leben farbig an, mal noch lila Pünktchen dran. Nimm mal Farben, wo kannst haben, und mal dein Leben farbig an. Mit dem Filzstift in der Hand laufe ich heute umeinander. Dort, wo's grau ist, male ich einen Regenbogen hin. Mit dem Farbstift in den Finger lauf ich zu den anderen Kindern. Mit ihrer Lieblingsfarbe mal ich ein Lachen auf ihr Gesicht. Mal dein Leben farbig an, rot und grün und gelb und blau. Mal eine Sonne und ein Lachen, mal an deine Lieblingssachen. Mal dein Leben farbig an, mal noch lila Pünktchen dran. Nimm mal Farben, wo kannst haben, und mal dein Leben farbig an. Mal dein Leben farbig an, rot und grün und gelb und blau. Mal eine Sonne. dihei. Und jetzt könnt schnell voraus, weil es wartet im Fall ganz viel Abenteuer auf euch. Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal.